Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video und wir haben heute mal wieder das Thema Sauberkeit / ein Akkustaubsauger. Der ist hier auf dem Tisch, der Redkey X18, ein Akkustaubsauger mit 33.000 Pascal, also einer ordentlichen Saugleistung. Ob er die auch hält und wie das Ganze funktioniert, schauen wir uns im Video an. Viel Spaß! Ja, gucken wir erstmal einmal außen drauf und dann seht ihr hier links einmal den Packungsinhalt, eine Fugendüse, eine Runddüse oder eine Bodendüse, eine kleinere Düse noch und eine Wechseldüse. Wir haben ein Netzteil mit dabei, wir haben eine Verlängerungsstange und das Grundgerät, zeige ich euch gleich nochmal im Detail. Wie ich gerade eben schon erwähnte, 33.000 Pascal, das ist wirklich eine ordentliche Saugleistung, mehr als mancher Dyson. Wir haben ein Display mit an Bord, wir können verschiedenste Kombinationen nutzen. Die Batterie ist austauschbar, aus meiner Sicht auch ein ganz wichtiges Thema. Könnt ihr also quasi einen neuen Akku nachkaufen, wenn ihr möchtet. Wir haben eine Halterung mit dabei und das Ganze ist auf Basis von der Zyklon-Technologie, also sprich, es ist wie eine Zentrifuge gearbeitet, sodass der Dreck dann entsprechend da auch rauskommt. Und hier seht ihr das nochmal mit diesen 12 einzelnen Zentrifugen, Zyklonen, wie auch immer man das nennen möchte. Hier haben wir dann einmal das Display mit den verschiedenen Indikatoren und den Modi, wo ihr einfach durchschalten könnt. Wir haben eine automatische Stauberkennung, die die Saugleistung anpasst und wir haben eine große Akkukapazität von bis zu 60 Minuten. Werde ich euch nachher noch sagen, ob ich da auch drauf gekommen bin oder eben nicht. Im nächsten Schritt gucken wir uns aber einmal den Inhalt genauer an. So, ich spule das Unboxing jetzt mal ein kleines bisschen vor, weil alle Teile gucken wir uns ja nachher auch nochmal im Detail an. Ihr habt also die Bedienungsanleitung, Befestigungsmaterial, Filter, dann habt ihr die verschiedenen Düsen, hier zum Beispiel die Multifunktionsdüse nenne ich es mal, den Akku mit 2000 Milliampere-Stunden, wir haben die Wandhalterung, die wir brauchen oder beziehungsweise nutzen können, dann haben wir hier das geteilte Rohr sozusagen, dann haben wir hier die Bodendüse, die wir uns ja gleich auch nochmal im Detail angucken. Noch eine zusätzliche Düse, die Fugendüse und dann natürlich das Gerät an sich, den X18 und jetzt mal zum Testen. Ja, aber erstmal will ich euch noch zeigen, wie einfach das Ganze zusammenzubauen ist. Einfach den Akku drunter klemmen, der hat so eine kleine Schiene, dann steckt ihr vorne die Düse auf und schon kann es losgehen. Wenn ihr das Gerät dann einschaltet, dann habt ihr hier oben diesen Knopf und seht hier auch das Display. Das Display sieht jetzt natürlich nur so aus durch die Aufnahme. Vom Grundsatz her ist das natürlich dauerhaft beleuchtet und ihr seht, wir haben jetzt hier quasi einen Modus eingestellt, um schon lossaugen zu können, wollte ich sagen. Und dann können wir hier die einzelnen Modi durchstellen. Wir starten immer mit dem Automodus, dann geht es von dem kleinsten Modus zum größten. Ich denke, das dürfte auch klar sein, weil das natürlich für die Akkukapazität oder Akkulaufzeit durchaus wichtig ist. Das Gerät saugt übrigens auch, wenn ihr keinen Knopf festhaltet. Das ist immer wieder was ich gefragt werde. Das geht also einmal eingeschaltet und er saugt durch. Genau, über Plus, Minus erhöht oder beziehungsweise reduziert ihr dann die Stufen. Ansonsten hier unten noch die Aufnahme für die Halterung, sodass ihr den X18 dann auch da reinstecken könnt. Wir haben dann hier vorne in dem Bereich diese kleine Arretierung, um dann die Stangen aufnehmen zu können, beziehungsweise auch wieder lösen zu können. Hier oben ist der Knopf, um den Staubbehälter oder Schmutzbehälter leeren zu können. Geht super easy mit einer Hand. Diese erweiterte Leerung nenne ich es jetzt mal, wo ihr auch hier den Filter sauber macht und so weiter und so fort. Da braucht ihr dann 2 Hände, aber das einfache Ausleeren geht auch mit einer. Denn das, was ich mit erweiterter Leerung meine, ist nämlich genau das hier, dass man quasi auch an die eigentlichen Filter hier oben nochmal drankommt und so weiter und so fort. Das macht man vielleicht nicht jedes Mal, aber das ist, denke ich, klar, dass man das ab und an mal machen sollte und auch das ist hier einfach möglich. So, gucken wir uns auch noch eben das Erweiterungsrohr an. Das besteht, wie ich schon sagte, aus 2 Teilen. Ihr könnt also nicht nur ein langes Rohr bauen sozusagen, sondern halt eben auch ein mittleres oder kurzes, je nachdem wie ihr es seht. Also entweder die Fugendüse direkt an den Sauger mit einem Rohr oder eben auch ganz easy mit 2 Rohren. Dazu einfach die beiden Rohre miteinander verbinden und ihr könnt sie dann logischerweise auch wieder trennen. Zeige ich euch gleich auch nochmal, sodass ihr dann ein langes Rohr habt, mit dem ihr dann zum Beispiel in die Ecken von Spinnweben aus den Ecken saugen könnt oder wofür auch immer ihr so ein langes Rohr jetzt gebrauchen könntet. Logischerweise kann man da auch die Bodendüse dran machen, auch das natürlich kein Problem. Dann hier einfach nach vorne ziehen und wieder abziehen und das gleiche gilt auch für hier. Es ist natürlich noch alles ganz neu, deswegen geht es etwas schwer. Und hier in der Mitte oder beziehungsweise in dem Rohr an sich seht ihr dann auch die Stromversorgung für die Bodendüse zum Beispiel.
So, jetzt aber mal zur Saugleistung, denn das ist vielleicht für die meisten von euch das Wichtigste. Also einmal mit voller Power drüber gehen und ihr seht, wir haben hier ja einen intensiveren Blumenkasteninhalt auf den Boden aufgetragen. Und faszinierend tatsächlich, also ich persönlich finde es durchaus faszinierend, hätte ich auch nicht gedacht, dass es bei jedem Wisch oder bei jedem Drübergehen mit dem ersten Mal den gesamten Dreck aufnimmt. Und ihr habt gesehen, dass es durchaus eine Menge Dreck war. Wir haben jetzt hier natürlich auch den höchsten Modus eingestellt. Ich weiß nicht, ob ihr das in der Lautstärke im Hintergrund hört. Es ist der höchste Modus, sprich der meiste Akkuverbrauch und so weiter und so fort. Also volle Power. Aber das ist schon beeindruckend, dass das alles mit dem ersten Mal, ohne dass irgendwas zurückbleibt, weggegangen ist. Finde ich wirklich durchaus beeindruckend. Und im nächsten Schritt würde ich jetzt vorschlagen, wir gucken uns mal den Automodus an, denn das ist vielleicht für die Akkulaufzeit das noch spannendere Thema. Gleiches Prinzip, gleicher Dreck, jetzt aber mit Akkumodus und ich hoffe, im Hintergrund hört man halbwegs, wie das Ganze jetzt dann gleich hochfährt. Also wir starten in einer relativ einfachen und leichten und nicht so intensiven Saugmodi-Aktion und jetzt fährt das Ding dann halt hoch und ihr seht auch hier wieder mit dem ersten Mal, also es ist tatsächlich, die Saugleistung, kann man sagen, ist vergleichbar mit anderen großen Herstellern, würde ich an der Stelle mal sagen. Und der Dreck hier ist nicht ganz einfach gewesen, ne? Das muss man auch dazu sagen. Kommt hier aus dem Blumenkasten, also insofern, das ist nicht der einfachste Dreck, den man auftragen kann. Ja, aber der X18 ist natürlich nicht nur für viel Schmutz auf eurem Balkon oder im Garten, wo ihr dann quasi mit der Bodendüse ganz viel Zeug wegsaugen müsst, sondern auch, um mal eben an der Couch kleine Ecken auszusaugen, wie hier zu sehen, mit der Fugendüse oder auch eure Couch an sich abzusaugen. All das ist kein Problem. Da kommt dem X18 im Übrigen auch das geringe Gewicht zugute, denn es ist überhaupt kein Thema, das Ding mit einer Hand zu bedienen, beziehungsweise durch die Gegend zu tragen und so weiter und so fort. Da haben ja Konkurrenzprodukte durchaus mehr Gewicht und deswegen gibt es auch für das Gewicht von mir einen Daumen nach oben. Einmal aufgesaugt, müssen wir das Ding natürlich auch wieder leeren. Das zeige ich euch jetzt mal. Geht mit einer Hand hier einfach diesen Knopf drücken und der Müll oder beziehungsweise der Dreck, Staub, was auch immer, fällt hier relativ einfach raus. Dann seht ihr auch, dass das meiste schon rausgefallen ist. Logisch, was sich irgendwie festgesetzt hat oder so, fällt dann nicht raus. Aber ihr seht, das ist dann hier der Dreck, den wir gerade eben auch aufgesaugt haben. Und das geht wirklich super easy. Nur auf den Knopf drücken, das Ding ein bisschen nach unten halten und schon purzelt der Dreck quasi von selber nach draußen. Wenn ihr wollt, könnt ihr natürlich dann auch den erweiterten Reinigungsmodus, hatte ich euch vorhin schon gezeigt, nutzen. Das geht dann nicht mehr mit einer Hand, aber hier vorne einfach mit einer Hand. Ja, jetzt nochmal der kurze Blick aufs gesamte Zubehör. Also die Halterung ist jetzt hier nicht und das Ladegerät logischerweise auch nicht, aber eben alle Düsen, die ihr hier verwenden könnt. Und das ist ja aus meiner persönlichen Sicht das, was man auch so im Alltag braucht. Vielleicht hat der ein oder andere ja noch so eine Bodendüse oder eine Polsterdüse, die ist hier halt nicht mitgeliefert, aber ansonsten eigentlich alles mit dabei. Und halt eben, und ich habe es schon erwähnt, hier dieser Automatikmodus, der in der Bodendüse enthalten ist und auch die LED-Beleuchtung, die zeige ich euch jetzt gleich nochmal. Das finde ich halt persönlich richtig cool. Am besten gefällt mir aber dieses zweigeteilte Rohr, welches halt ermöglicht, dass ihr eben auch kurz oder lang arbeiten könnt. Jetzt nochmal eben zum LED-Licht, hatte ich gerade eben schon erwähnt, dazu habe ich es hier ein bisschen dunkler gemacht, damit ihr auch seht und hier seht, wie es aussieht. So, hier ist das Licht jetzt also, das deckt immer den Bereich vor eurem Sauger ab, das heißt, es dreht sich natürlich logischerweise auch mit und es hat auch eine Reichweite, die aus meiner Sicht ausreichend ist, also ihr seht jetzt hier, ich halte mal die Hand davor, dass das schon so locker mal 30 cm ausleuchtet, das dürfte aus meiner Sicht für die meisten Anwendungszwecke dann auch ausreichend sein. So, wie ist jetzt mein Eindruck zum Redkey X18 nach diesem kurzen Test, für den ich ihn hier haben durfte? Also zunächst mal, was mir richtig gut gefallen hat, ist dieses zweigeteilte Rohr. Finde ich super praktisch, dadurch habt ihr eine unterschiedliche Länge. Ihr habt den automatischen Saugmodus, der für die Akkulaufzeit und auch für die Saugleistung durchaus hilfreich ist. Das Zubehör aus meiner Sicht völlig ausreichend. Da gibt es nichts zu deuteln. Die Halterung, wenn ihr die einsetzen wollt, auch die ist natürlich mit dabei. Akkulaufzeit 60 Minuten bin ich nicht drauf gekommen. Ich bin auf 45 gekommen im kleinsten Modus. Das ist also nicht ganz die Laufzeit, die der Hersteller angegeben hat. Die Stauberkennung führt dann aber wieder dazu, dass ihr damit die Möglichkeit habt, halt eben das individuell einzustellen. Ansonsten muss man sagen, die Bedienung hier über das Display und so weiter und so fort funktioniert einwandfrei. Was ich mir tatsächlich noch ein bisschen gewünscht hätte, die Qualitätsanmutung ist jetzt nicht ganz optimal, würde ich mal sagen. Lautstärke geht dagegen in Ordnung und was mir auch aufgefallen ist, an manchen Teilen kann man sich leicht die Finger klemmen. Das ist insbesondere, wenn ihr die Langdüse verwendet und das Rohr, dann ist das durchaus, muss man ein bisschen aufpassen. Also insgesamt würde ich sagen, geht das für den Preis vor allen Dingen in Ordnung, denn die Saugleistung ist hervorragend. Ich danke euch fürs Zusehen und sage am Ende wie immer, Alexa, Kamera aus. Okay.